hallo willkommen zurück zur v rally aktion zeit fahren und heute fahren wir wieder monte carlo und prada ala tard die haben wir schon gefahren heute fahren wir kohle de la prd wie kann man auch keine also verhältnis schauplatz ganz gar nicht einstellen also ist es auf jeden fall wolkenlos trockene strecke glatt asphalt eisschnee wir fahren hier den polo weil ich polo ist so geil monte carlo monaco distanz 9,83 kilometer änderung der höhe 471 weiter geht es hoch start seit 14 uhr schon wieder wolkenlos platte asphalt eis und schnee ich habe gedacht es wird die schneien bis zum geht nicht mehr aber wir haben doch sonnenschein wir konnten nichts einstellen leider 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 ok dann wollen wir mal gucken ob wir die strecke genauso hinkriegen wie die letzte strecke im regen ich sitze wieder draußen im garten und es ist immer noch bewölkt aber schön warm jaja ok jetzt fängt es an oh voll die kurve hier geht es ja voll runter oh ja hier voll mit schnee ok wie ihr seht wir haben wieder unseren geilen polo vw starten wir das ganze oh gott jetzt kommt wenn wir das überleben wir werden sehen wir stehen dann jetzt schon drei rechts in 2 links macht zu 30 über kupe sofort 2 links ich würde gerne mit meinem auto her fahren im richtigen leben aber nicht so schlittert extra lang nach zu 3 50 2 links lang in 3 rechts extra lang macht auf 30 boah hier muss ich ja voll weg hier ja 4 rechts über kupe in 2 links lang also ich kann es ganz schnell fahren hier muss ja richtig in 2 rechts lang in 1 links lang macht auf 50 in 1 links lang in 1 links lang macht auf in 1 links lang wir sind hier bei Drift ich glaube hier sind wir bei Drift und ich bei Dirt Ready zu 1 krass in 3 links lang macht zu Na komm her, komm her 3 links lang 60 4 rechts, extra extra lang Macht auf 6, über Gruppe 50 2 links, verdeckt Macht zu 1, über Gruppe Ab jetzt weniger Schnee In 2 rechts lang Ich hab's gemerkt 4 links, über Gruppe, extra lang Macht zu 1, macht zu War wieder klar hier Ich müsste mehr in die Kurve rein Ich hab noch nie rausgefunden, wie man anhält und repariert Ich hab noch nie rausgefunden Ich werde in die Kommentare schreiben, wie man es macht Wenn einer es hier zuguckt Das ist überhaupt Mit die kalten, über Gruppe In 3 rechts lang Macht auf 30 Achtung 2 links Macht zu In 2 rechts Macht zu In 2 links Macht zu Total Schaden Nein Fahrzeug nicht rücksetzbar Weißt du was Wir machen auch einen Neustart Komm, wir machen einen Neustart Ihr seid Zeuge Einfach 5 4 3 2 1 Los 20 4 links Über Gruppe 50 3 rechts In 2 links Macht auf In 3 rechts Macht zu In 2 links Macht zu 30 Manche Spiele muss man doch ein bisschen öfters noch spielen Macht auf Macht zu 1 Lang In 4 links Lang Ich gebe dann wieder Platten Weil ich immer die ganze Zeit an den Scheiß-Bochenschein komme 30 Rechts halten In 2 links 30 Über Gruppe Sofort 2 links 50 4 rechts Jawohl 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 Macht zu 3 Aber trotzdem komme ich an die Bande 50 2 links Lang In 3 rechts Extra lang 30 Ah ja genau Eine Rolle wieder Jawohl 4 rechts Über Gruppe In 2 links Lang Macht zu In 2 rechts Lang In 1 links Lang Macht auf 50 Komm hier mit den Hinterfreifen immer da dran In 1 links Und man hat sich den Platten hinten In 2 rechts In 3 links lang Macht zu 1 In 3 links lang Macht zu In 4 rechts 3 links lang 60 4 rechts Extra extra lang Macht auf 6 Über Gruppe Extra extra lang Macht zu 1 Macht zu 50 50 2 links verdeckt Macht zu 1 Über Gruppe Ab jetzt Weniger Schnee In 2 rechts lang Langsam 50 Ey du fällst ja nicht runter Stopp Taps schon hinter mir Taps schon hinter mir 4 links Über Gruppe Extra lang Macht zu 1 Macht zu In 4 rechts lang Macht auf Über Gruppe 30 3 rechts lang Über Gruppe Eng Masten 30 3 rechts Sehr lang Über Gruppe Und 4 rechts 60 Jetzt soll nicht wieder Darunter fallen 5 links Über Gruppe 80 Mittig halten Über Gruppe In 3 rechts lang Macht auf 30 Achtung 2 links Macht zu In 2 rechts Macht zu Nicht schon wieder runter Verlöhnen In 2 links Macht zu In 2 rechts Macht zu In 4 links Über Gruppe Extra lang Macht zu 2 Macht zu 2 rechts lang Macht zu In 2 links lang Macht auf 50 3 rechts Macht auf Links halten Ich bin hier bei Drift Ey und nicht bei Dirt Ready Links halten In langsam 4 rechts Macht zu In Welle Links Kehre verdeckt Nein Voll in die Wand Hier bretter Macht auf In 6 rechts Reifenschaden Vorne rechts Mega Wie repariert man denn jetzt Achtung Achtung Zum Servicebereich zurückkehren Wie geht das denn hier Weiter In Kehre rechts Verdeckt Weiter Keine Ahnung Ich weiß nicht wie das geht Servicebereich oder was Wahrscheinlich Macht auf 150 Einfach weiter Fahr einfach weiter 6 links Macht zu In 2 rechts lang Macht zu Kaputte Reife hält uns doch nicht auf Oder In 5 rechts Links halten Über 50 4 rechts In 4 links eng 6 rechts Extra lang In 2 links Verdeckt Lang Macht zu Macht auf 6 Boah Extra lang In 5 rechts lang Macht auf In 5 rechts Ich werde manchmal so heilen Langsam links halten Für 150 Kuppe 50 Kehre links Verdeckt Breit In 6 rechts lang 50 6 links Über Kuppe In 6 rechts Links halten Für 80 Ja der Reifenschaden Der mag mich jetzt nicht schaffen Hier Weil der ist gar nicht ganz ohne 6 links lang 80 Langsam 6 rechts Über Kuppe Extra lang Macht zu 3 Macht zu Macht auf In 5 rechts Über Kuppe 50 Achtung 5 links Boah Der zieht voll nach links Achtung 4 rechts Mach zu 4 In 2 links Verdeckt Lang Mach zu 3 Versuche ich mal ein bisschen noch Auf der Strecke zu bleiben Der zieht wirklich viel nach links 4 rechts Extra lang Mach zu 3 Ja falscher Knopf gedrückt Weißt du Und dann kann man direkt die Ansicht geändert Und dann bin ich gegen die Wand zu fahren In 3 links Über Kuppe lang Macht auf 50 Ich höre dich nicht Das ich hatte in den Kopfhörern In 4 rechts lang Ihr hört ihn bestimmt Ich nicht In 5 links lang Macht zu In Kehre rechts Verdeckt Er sagt bestimmt nichts Das ist eine Zeichensprache Macht auf Links halten Für 30 Schon wieder die Bande 4 rechts In 3 links lang In 3 rechts lang In 4 links Und langsam 5 rechts Auch wenn wir hier so voll gegenüber Dinger fährt Ja Nein Schon wieder die Wand Und schon wieder die Wand meckert Justin Na warte hier voll die Faxi In 3 links lang Macht zu Ich höre noch wenn ich Auto fahre wenn du die Faxi machst Na In 3 rechts lang Der lenk mich ab hier In langsam 4 links lang In Kehre rechts Verdeckt Weit In 5 links Über Kuppe lang Zu 2 Voll am ablenken Hier Lach da noch In 2 rechts Und 5 links Extra lang Über Kuppe Was ist das? Achso eine Kugel 4 links 1 rechts lang Jetzt bin ich auch wieder Gehne Wand getonnert Justin Schon wieder die falsche Taste gedrückt In 6 rechts Hörst du auf ey 100 Bom Ha Dann hat er ein anderes Auto gekillt Ja wenn er da steht Kann er auch nichts dafür 4 rechts lang Macht auf Über Kuppe Achtung Macht zu 2 rechts In Ey ich fehle hier ohne Ende Der Justin macht hier ein Verlötsinn Der Justin ist es nicht schuld Lang Macht auf Über Kuppe In 4 rechts lang Das Auto sieht bestimmt aus wie Jäcke Voll kaputt 2 rechts lang Macht zu In 2 links Rechts halten 20 Guck mal mein PC drüber Falsch Die rechts lang Bist du Gut gemacht Ja gut gemacht 9 Minuten Nur gegen die Wand geknallt Und die haben mich abgelenkt Schassen ist es doch schuld Das ist gemein Okay das war's Das war DIRT Krass den Ja Das war DIRT Voll im Schnee Ja wie gesagt Wenn ihr Spaß hattet Trotzdem Spaß hattet Gebt mir einen Daumen hoch Und wenn nicht Dann lebt mir einen Daumen runter Dann Dann Ja Dann werde ich ganz traurig Ich lass ihn mit Warum Ich freu mich Okay Ich wünsche euch was Ne Macht ihr gut Und Wie gesagt Bye euer Cy CyNLP Hier Voll draußen Im Jarden Mit dem Justy Genau Ich soll euch sagen Tschüss Ciao Mit V Bis zum nächsten Mal